Hey liebe Leute, Mr. J am Mike und ich wollte als allererstes die Abonnenten, die ganz Neuen begrüßen. Schön habt ihr den Weg auf unserem Kanal gefunden. Und ja, auch am Howie nochmal Dankeschön, dass du das Gastkommentare auf deinen Kanal aufgeladen hast. Du hast sicher auch daran teilgehabt, dass wir so viele neue Abonnenten bekommen haben und wir sind überaus glücklich, wirklich mega cool. Das Wochenende war für uns schon fast schon spannend, ein bisschen hektisch. Wir haben uns wirklich gefragt, was kommt auf uns zu, wie viele Abonnenten bekommen wir. Gefühlt habe ich mich wie an Weihnachten, der Baum ist da, die Kerzen sind dran, die Jockey hängen, Geschenke sind unten dran, aber du musst bis am nächsten Tag warten, damit du weißt, was in den Geschenken ist. Und dann verbringst du damit, Jockey zu fressen. Ich hätte sogar den Baum gefressen, die Kerzen hätte ich auch noch gegessen und das Geschenkpapier auch, bis ich endlich weiss, was auf uns zukommt. Aber es ist wirklich saumässig gut gekommen. Viele neue Abonnenten, viele neue Zuschauer, plus Kommentare, persönliche Nachrichten, Likes. Wirklich saumässig gut. Ich hoffe natürlich, ihr habt genauso viel Spass auf unserem Kanal wie wir auch. So, ich wollte nicht lange hin und her reden. Und zwar wollte ich gerade zum Hintergrundvideo. Dort spielt der Rufus mit seinem zweiten Account Swiss Death Code. Dort hat er alle Waffen aufgeholt. Und dort spielt er jetzt mit der ACR, mit dem Aufsatz, Schalldämpfer und erweitertes Magazin und das mal nicht mit dem Spezialistenpaket, sondern mit dem Sturmpaket. Was hat er da drin? Predator, A6 Überwachung und Payflow. Meiner Meinung nach die beste Konstellation aus Abschussserien, das ganze Paket. Immer etwas nehmen, das ein bisschen weit unten ist, im Mittelfeld und ein bisschen etwas oben. Also, zuerst Predator, die hat man schnell. Wenn man Glück hat, holt man gerade mit dem Predator die AH6 und die AH6 macht dann den Rest, damit wir den Payflow einsetzen können. Und wie wir alle den Payflow kennen, ist der mal in der Luft, wir hat alles oben runter, ausser natürlich bei Blind Eye, blinder Überwacher oder halt ein Noob, wo immer gerade alles oben runter hält. Aber das sei mal dahingestellt. Wir sehen es auch in der Beschreibung, 55:0, also 55er Killstreak vom Rufus auf Village. Und zwar, wie immer, hat er einfach seine Zone. Seine Zone ist ihm heilig, dort drin bewegt er sich, dort weiss er, was läuft, kann hin und her gehen, sieht Gegner, zieht sich wieder ein bisschen zurück, schaut in die andere Richtung. Also es ist wirklich das taktische Spielen im COD. Kann schon fast übergehen zu BF, wo man auch wirklich sehr taktisch spielt, aber jetzt mal übertreibt. Im COD sehen wir, es trägt Früchte mit sich. Wirklich ein gutes Gameplay meiner Meinung nach. Und das hat auch zur Diskussion geführt bei Rufus und bei mir, dass wir uns gefragt haben, macht es nicht mehr Spass, wenn wir jetzt eher auf Killstreak gehen, als auf Moab. Nicht, dass Moab schlecht sind, überhaupt nicht. Aber die Moabs sind unserer Meinung nach nicht mehr so stark wie früher. Sie haben die Kraft verloren, an Zug für das Gameplay. Die bieten nicht mehr wirklich das wie am Anfang, wo man die erste Moab gesehen hat. Es ist einfach so Standard geworden. Man sieht es, man kann sie auch einfach holen, wenn man genau weiss, wie man auf der Map spielt und mit welcher Waffe, ist es eigentlich keine Herausforderung mehr. Und darum haben wir gesagt, komm, wir konzentrieren uns mal auf höhere Killstreaks, wie gesagt 100 plus, und schauen, dass wir von A bis Z einfach die Action durchziehen können, dass wirklich immer Unterhaltung drin ist. Und auch für uns, oder? Dann ist der Kick drin, komm, ich will über 100, ich will über 100, ich will über 100. Und da muss man auch ein bisschen mehr Zug ins Spiel hineingeben. Und das macht es auch wirklich um einiges spannender. So, lasst euch von mir nicht ablenken. Wir sind auch multitaskingfähig, nicht nur die Frauen. Spätestens merken wir das, wenn wir seichen und gleichzeitig trinken können. Wir kennen es ja bei den Frauen. Edmar, ich muss aufs WC. Aber das können wir besser. Und darum habe ich jetzt noch schnell ein paar News für euch. Das erste wäre, wir haben wieder mega viele Angebote bekommen für Dual Commentaries. Die werden wir natürlich machen, weil das bringt einfach so extrem viel. Man kann die anderen Kommentatoren stärken. Wir sehen neue Sachen, die vielleicht auch auf unserem Kanal passend wären. Die Community wird auch grösser. Er bekommt Abonnenten, wir bekommen Abonnenten. Wir können untereinander schreiben, Feedbacks kommen. Einfach alles wird kreativer, es wird einfach alles besser und auch alles ein bisschen einfacher. Wenn man mehrere Meinungen hat, merkt man langsam, wer will was sehen, was wird mehr begehrt, was weniger. Die zweite Sache ist, wenn wir 50 Abonnenten erreichen, machen wir jetzt mal ein Special. Aber das funktioniert nur mit eurer Zusammenhilfe. Und zwar könnt ihr jetzt entscheiden, was ihr sehen wollt. Ich mache mal schnell ein Beispiel, oder auch zwei, damit es klar ist, was wir meinen.
Beispiel 1, gut, ich wollte das Gameplay sehen, wie jetzt der Rufus und der Mr. J mit dem Sackmesser durchrennen und den Mo abholen. Oder ihr sagt, hey, jetzt kommt dann Black Ops 2 raus. Mich würde wundern, welche Waffe ist stärker, was gefällt mir weniger, was kann ich überhaupt nicht nutzen. Und einfach das Zeug, dass wir für euch schauen, dass wir euch Tipps geben vielleicht. Oder halt einfach eine neue Serie, dass wir sagen, gut, wir wollen einfach sehen, wie ihr ständig mit der gleichen Waffe einfach spielt. Sei es ein gutes Spiel, ein schlechtes Spiel, einfach wie ihr aufsteigt, wie ihr euch verhaltet. Das sind einfach so Beispiele, die ich euch sagen will. Das funktioniert nur, wenn ihr auch sagt, was ihr sehen wollt. Und dann werden wir das ganz klar machen. Und wir sind jetzt schon gespannt, was für Ideen kommen. Wir sind schon gickerig drauf, die zu machen. Und ja, einfach in die Kommentare schreiben, damit es auch jeder sieht. Damit jeder den Kommentar auch liken kann, dann sehen wir auch, das ist eine sehr gute Idee, die Community will das auch sehen. So, plus gibt es nochmal etwas bei 50 Subs und das ist etwas, was mich auch wirklich gickerig macht, das würde ich gerne machen, ist so eine Art Fragen-Antworten-Spiel, wo wir uns auch alle ein bisschen kennenlernen. Für uns gesehen ist es halt auch wieder speziell, wir sehen immer nur den Kommentar, aber die Person dahinter kennen wir ja nicht. Und das finde ich dann wiederum spannend, wenn dann das Fragen-Antwort-Spiel entsteht. Und da könnt ihr uns eigentlich alles fragen. Ich mache jetzt auch wieder ein Beispiel. Ihr fragt mich, wie groß ist meine Katze? Ist meine Katze braun? Hat meine Katze grüne Augen? Habe ich überhaupt eine Katze? Und ja, da könnt ihr wirklich alles fragen. Natürlich haben wir auch Privatsphäre. Und wir werden vielleicht nicht alles sagen, aber einfach euren Fragen wirklich so nahe wie möglich zu kommen, dass wir euch wirklich Auskunft geben können, dass wir auch wirklich ein Gespräch miteinander haben. Dann lernen wir euch kennen, natürlich leider nicht jeden Einzelnen, und ihr lernt natürlich uns kennen. So, ich habe nicht mehr viel Zeit, um irgendwie noch ein Thema aufzugreifen, darum habe ich gedacht, ich erzähle euch noch, was wir eigentlich so privat machen. Nimmt euch vielleicht noch ein bisschen Wunder. Und darum erzähle ich jetzt etwas über das Wochenende. Wir sind an einer mega coolen Wegeparty in Bern, also wirklich nicht gerade in unserer Nähe. Aber wirklich legendär gewesen. Wir haben mal wieder ein bisschen Bierpong gespielt. Für die, die es nicht wissen, geht in Google nachschauen. Wirklich ein lustiges Spiel. Ist zwar auch mit Trinken verbunden, also sage ich jetzt mal über 16. He? Gut, ich habe mein Bier auch schon unter 16 gehabt, aber in Masse. Und es ist sowieso so, es macht viel mehr Spass, wenn man daheim irgendwie mit den Kollegen etwas trinkt. Oder natürlich irgendwo an See unten, aber ich frage mich immer die Leute, die sich ein Glas Bier kaufen und dann irgendwie an Zürich Hafen gehen, sich dort besaufen und irgendwie nichts mehr kennen und einfach pervers rumsitzen und einfach Probleme machen, verstehe ich meiner Meinung nach überhaupt nicht. Und ja, wir haben dann entschlossen, wir gehen ein bisschen früher von dieser Wegeparty, weil leider hat es auch ein paar komische Leute darunter gehabt, die auch nicht gewusst haben, wo sind die Grenzen, wo muss ich vielleicht ein bisschen bremsen, Nachtruhestörung und all das Zeug, das wir kennen. Und dann sind wir halt ein bisschen früher gegangen, 4 Uhr auf den Zug und mein Gott, ist das eine lange Fahrt gewesen. Mir hat es gedacht, ich fahre irgendwie von Bern auf, keine Ahnung, Afrika runter. Und ja, kaum sind wir angekommen, haben wir gesagt, weißt du was, komm, wir gehen zu dir. Dann machen wir am nächsten Tag Zuckertag. Auch wirklich mal wieder legendär gewesen. Das ist etwas, wo wir mega viel machen. Und so können wir auch ein bisschen über den YouTube-Kanal reden, können auch ein paar Gameplays anschauen, die wir als nächstes aufladen. Ein bisschen über das diskutieren und das ist sowieso wichtig, dass man einfach mal so einen Buddy hat. Also bei mir ist jetzt der beste Kollege, wo du einfach mal zusammensitzen kannst, wo du über alles schnurren kannst, wo du vielleicht ein Projekt hast, das du zusammen machst. Und ja, ist wirklich mega lustig gewesen. So, das Video ist jetzt dann auch fertig. Ich habe noch gedacht, ich mache heute noch ein Commentary, so als Dank für die neuen Abonnenten. Ich muss auch ins Bett, morgen muss ich wieder früh auf und ich will fit sein für morgen, wird ein anstrengender Tag. Und darum wünsche ich euch eine gute Nacht, habt's gut, für die einen vielleicht noch viel Spaß beim Zocken und man hört sich beim nächsten Commentary oder ihr seht das nächste Dual Commentary. Und damit sage ich ciao zusammen, habt's gut, peace.